Ich habe hier ein Bild mitgebracht. Ich habe hier ein Bild mit zwei Ringen und wenn man das Bild dreht, dann gibt es eine Zahl daraus und zwar die Zahl 8 und aus dem Wort 8 kann man die Wörter achten, beachten und mit 8 geben ableiten. Die Zahl und die drei Wörter sind das Geheimnis einer Flüchtlingsentwicklung. Das ist der Doppelring für mich als Physiker und für Mathematiker etwas ganz anderes. Das bedeutet unendlich. Da habe ich dabei gedacht, auch wenn das unendlich wäre, ist das noch viel schöner. Damit kann man leben. Das heißt, da ich nun außerdem auch noch reden darf als jemand, der 64 Jahre inzwischen verherratet ist. Wir haben heute beide, meine Frau und ich, noch mal darüber nachgedacht, wie das bei unserer Hochzeit war. Manches war anders, manches ist neu, aber es hat gehalten. Und wenn das mit diesem unendlich auch hält, wäre das sehr schön. Der Volksmund sagt, nun prüfe, wer sich ewig bindet, ob sich nicht noch etwas Besseres findet. Ich glaube, das Beste hat sich gefunden. Und deshalb kann ich nur sagen, wir wünschen sicher alle gemeinsam eine gute Ehe, eine respektvolle Ehe und eine solche, wo nicht der eine dient und der andere der Herr ist, sondern wo beide sich gegenseitig helfen und zwar das machen, was jeder kann. Es ist nicht so, dass jeder alles gleich machen kann, sondern es muss das gemacht werden, was er kann. Und das bedeutet zugleich, dass man sich auch darüber klar ist, man muss sozusagen manchmal das ausgleichen, was der andere nicht kann. Und über all die schwierigen Dinge muss man sich heimieren. Das ist halt so. Also wünschen wir weiterhin ein liebevolles Ehepaar, was lange lebt und vielleicht auch mal irgendwann Nachkommen kriegt. Dankeschön. Sehr gut. Wunderbar. Achten und lieben Sie einander. Denn es gibt so ein schönes Sprichwort, wo heisst, lieben und geliebt zu werden ist das grösste Glück auf Erdmann. Also liebe Selin, liebe Mirko, wir wünschen euch alles, alles Liebe und Gute weiterhin für die Zukunft. Ihr seid ein wunderschönes Paar und wünsche euch viele, viele Kinder. Und ich würde sagen, lasst uns rocken und saufen. Ja, hallo Mirko, hallo Selin. Danke für die Einladung. Superschöner Ort. Und wir wünschen euch auf dem Weg alles Gute für die Zukunft. Eine ganz tolle Ehe und einfach das Allerbeste, was ihr euch auch wünscht. Glück hat den Weg, dass es kauft. Also, liebe Selin, lieber Mirko, wir wünschen euch alles Gute, super Hochzeit hier. Und freuen uns, weil das Wetter so genial ist. Ihr habt euch eine wunderbare Gegend ausgesucht, um hier zu heiraten. Absolut. Und wenn ihr jetzt weiter im Plan bleibt, dann müsste eigentlich in ein bis zwei Jahren spätestens ein Kind kommen. Und darauf freuen wir uns. Absolut. Gut, denn das wird dann diese Familie noch etwas vergrößern. Genau, so sieht es aus. Ciao, ciao. Ciao. Mirko, Selin, wir wünschen euch nur das Beste für eure Ehe. Habt alles richtig gemacht, hoffe ich. Mal ein bisschen berlinern, damit man auch weiß, wo ich herkomme. Ja, viel Spaß im Hafen der Ehe. Ja, im Hafen der Ehe. Ja, ich wünsche dir alles, alles Liebe und Fröhlichkeit in deinem Leben. Sei immer so, wie du bist. Ich hoffe, Mirko passt gut auf dich, Mirko. Das ist ein ernster Gruß an dich. Mirko, auch dir wünsche ich alles Liebe auf dieser Welt. Möge euch Allah beschützen, viel Reichtum beschenken und immer, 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 ganz wichtig, die Gesundheit, bis ihr über 200 Jahre alt werdet. Gut, Ablajim, Abijim, jene Abijim, willkommen in unserer Familie. Hast du unsere Schwester weggenommen, mein Spaß. Auf jeden Fall, ich wünsche euch alles Liebe, zusammen. Seid ihr gut, seid ihr stark. Mirko, ich weiß, dass du gut auf unsere Schwester aufpassen wirst. Und Ablajim, ich liebe dich über alles. Mirko, ich liebe dich auch über alles. Weil meine Schwester dich so liebt, liebe ich dich genauso, wie meine Schwester dich liebt. Du bist ein Teil unserer Familie, ich liebe euch beide. Liebe Selin, liebe Mirko, wir freuen uns für euer Glück. Es soll ewig halten. Sag du bitte was. Ich weiß nicht was. Es war wunderschön, mit euch diesen Tag zu genießen. Alles Liebe noch und tja, bleibt glücklich für die Ewigkeit. Eins, zwei, drei. Liebe Selin? Lieber. Äh, Klaus? Hört! Hört! Nochmal! Also? Liebe Selin? Lieber. Mirje? Es nur! Ich suche die Eier. Untertitelung des ZDF, 2020